meister joda war ein guter lehrer richtig ja jodat ja danke ich dachte mir jetzt da eure hochzeit nicht mehr stattfindet ihr kommt von den sternen und ich nehme an ihr müsst jetzt zurück ich bin froh dass das katana schwert einen würdigen besitzer gefunden hat geht mir auch so euch glaubt nicht ich hätte nicht gesehen wie ihr euch dem schugung gestellt habt trotz des sieges braucht das dorf ein beschützer dieses schwert wie war noch euer familienname danke dass ich die rüstung sohnes leihen durfte es tut mir leid sie hat ein bisschen was abgekriegt dann hat sie ihren zweck gut erfüllt schmalzlocke stehe was sagt wir müssen los lebt wohl masako was für eine grandiose epoche mein klarer favorit neben dem wilden westen wieso seid ihr zwei clowns denn so glücklich dein anzug ist weg das essen ist scheiße und ich kann nicht beweisen dass es ninjas gibt